Als ich heute Morgen den Müll rausbrachte, hörte ich ein seltsames Geräusch aus dem Mülleimer. Die Neugier veranlasste mich, den Müll durchzuwühlen, um nachzusehen. Nach einer Weile der Suche entdeckte ich zu meinem Erstaunen einen kleinen Hund, der am Boden des Fasses vergraben war. Schlimmer noch, er war in einer Plastiktüte gefesselt, so dass sich seine Gliedmaßen nicht bewegen konnten. Der Hund kann seinen Kopf nur durch ein kleines Loch stecken und jammernde Geräusche von sich geben. Zu sehen, wie der Hund mit erbärmlichen Augen zitterte und um Hilfe bat, machte jeden, der das sah, traurig. Der Gestank und der Müll am ganzen Körper, sogar Maden und Parasiten, bereiteten mir fast Übelkeit. Sofort schnappte ich es mir und holte es so schnell ich konnte aus dem Müll. Oh mein Gott, ich war fassungslos, als ich entdeckte, dass sich in der Tüte nicht nur ein, sondern zwei Welpen befanden. Die unglücklichen Hunde wurden vermutlich von ihren Besitzern in Plastiktüten gestopft, festgebunden und in den Müll geworfen. Es war wirklich eine grausame, unmenschliche Tat. Ich bin wirklich empört und verärgert über diese Folterung armer kleiner Tiere, die nicht widerstehen können. Glücklicherweise konnten die beiden Hunde nach der Flucht aus der Plastiktüte wieder atmen. Sie waren erst ein paar Tage alt und zitterten buchstäblich vor Angst. Ich beschloss, dass ich alles tun würde, um das Trauma, das die beiden kleinen Hunde durchmachen mussten, zu schützen und zu kompensieren. Sie kehrten zum Rettungsteam zurück und wurden zur Reinigung gebracht. Derzeit geht es den Tieren gut, sie sind sehr hungrig und trinken gut Milch. Lieber Freund, wenn Ihnen dieses Video gefällt, liken Sie bitte den Kanal und abonnieren Sie ihn. Dort finden Sie viele weitere aussagekräftige und interessante Videos.